Ja, an seinem Ehrentag wünscht man sich durchaus ein schöneres Wetter, aber zum Glück kannst du das ja ab, lieber Sonnenhausplatz, du und dein Glitzerasphalt. Ein Jahr ist der Platz vor dem Minto jetzt schon ein Treffpunkt für alle Bürger, um etwas zu trinken, zu quasseln, Umfragen abzulehnen und so weiter. Gott, was ist hier nicht alles los gewesen? Einweihung durch ein Orchester, Ärger um die Esel, warum keine Fohlen, warum denn nur Esel, Ärger um den Glitzerasphalt, Ärger um abgebrochene Eselschwänze, ein Tanzflashblock mit hunderten Leuten, noch mehr abgebrochene Eselschwänze, das erste Weihnachtsdorf, nur um mal ein paar Dinge aufzuzählen, die im letzten Jahr hier passiert sind. Tja, und dafür, dass er am Anfang noch so umstritten war, kommt er heute ganz gut an, oder? Schöner, gemütlicher Platz, wenn die Sonne scheint, ne? Doch, gefällt uns gut. Haben wir vorhin schon bewundert. Wahnsinn. Im Moment, ja. Wir kommen nicht so oft hier vorbei, aber naja, etwas anders hier in der City. Bisschen anders. Nur die Esel, die gefallen mir gar nicht. Immer noch nicht? Naja, ist auch Geschmackssache. Zum Hintergrund, die Esel selbst sind ein Geschenk vom Minto und der Künstlerin Rita McBride. Sie symbolisieren die Anfänge einer Stadt, als noch Eselfade von Stadt zu Stadt führten. Auf dem Platz verbinden sie unter anderem die Gebäude der Innenstadt. Und, immer noch blöd, Ja, hat sich ja jetzt gelegt hier, ne? Mit Vandalismus und Müll und allem. Sieht eigentlich gut aus, noch. Noch. Der Platz ist ganz nett geworden. Man hätte was Schlimmeres draus machen können. Voll scheiße. Geldverschwendung. Und sieht kacke aus. Da könnte mehr, mehr Grün, ist zu viel Freifläche für dich. Ein bisschen wenig los, könnte sich mehr für interessieren. Na gut. Viele unterschiedliche Meinungen also. Das Fazit. Mehr Grün, mehr Feste. Aber ansonsten bist du ziemlich okay. Zum ersten Geburtstag also. Happy Birthday to you, Sonnenhausplatz. Glückwunsch. Happy Birthday, Sonnenhausplatz. Herzlichen Glückwunsch, Sonnenhausplatz. Herzlichen Glückwunsch, blöder Platz. Herzlichen Glückwunsch, Sonnenhausplatz. Herzlichen Glückwunsch, Sonnenhausplatz. Herzlichen Glückwunsch, Sonnenhausplatz. Ja, Happy Birthday, Sonnenhausplatz. Trotzdem. Ja, ist etwas Neues gewesen. Ja. Und auch von uns, Happy Birthday.